Er schaut eine fucking Serie über, also die heißt Wednesday. Scheiße! Ja, die Serie heißt Wetness. Wet Ass Day. Wet ass. Wednesday und sagt, Jungs, was heißt, Was heißt Mittwoch auf Englisch? Was heißt Mittwoch auf Englisch? Hä, was Ja, ja, gut. Jetzt habe ich totale Durcheinander. Und man muss Oh aber mein noch festhalten, der Driton hat heute noch eine Vorlesung auf Englisch. Zum Ja, das Glück ist es stimmt, ein ja. Mittwoch. Zum Glück ist sie nicht am Wet. Das stimmt, mal schauen. Zum Glück Ich ist bin es nicht am gespannt. Ich bin gespannt. Ich muss ein Thursday. bisschen Englisch lernen, auf jeden Fall. Aber, also. Warte schnell, wie heißt die Serie? Wednesday. Wednesday. Mhm. Ah, scheiße, und da ist Mittwoch. Ich hätte gemeint, das heißt Donnerstag. Thursday. Was ist ein Donnerstag für dich? Thunder. Nein, sag jetzt mal. Nein, look, Thunderbolt. Fangen wir es einfach so an, als Wissens. Ich muss die Hand jetzt immer wegnehmen. Aber zu dem kommen wir nachher. Nein, wir fangen den Podcast jetzt an, dass Leute auch was lernen. Okay, wir machen jetzt auf Englisch Montag bis Sonntag. Komm, Wir machen alle zusammen. Ich sage einen Tag und ich sage einen Tag. Sag. Monday. Du hast. Mach weiter, mach weiter. Tuesday. Yes. Ja, also ich mache jetzt nicht alles allein. Mo, Doch, du komm. Das musst, ist viel zu schwer. Ich muss mal helfen. Nach jedem Wort, wo du sagst, gibt es einen Klatscher. Nein, wir Nein, helfen da. nein, jetzt sag ich mal, wieso ich es falsch verstanden habe. Also, in der Serie geht es ja um eine, es ist eine Neuverfilmung von irgendeinem Emo. Also auf jeden Fall, sie verhalten sich so. Übrigens mega gut, ich bin ja schon am Anfang, gefällt mir. Und ich habe gedacht, sie heißt Dienstag. Ich weiß nicht, wieso. Aber also, weil ich blöd bin, auf jeden Fall. Und weil Dienstag so ein Pechstag ist bei uns im Albanischen. Also Wieso? Pechstag, man darf nichts am Dienstag machen. Also nicht schaffen. Nein, ja, schaffen. Ist das so wie ein Sabbat bei den Juden am Samstag? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall hat früher, als ich klein war, meine Mutter immer gesagt, tu nie am Dienstag Fingernägel schneiden. Ah, so Aberglaube. Ja, Aberglaube ziehen. Aberglaube, Ja, genau. Und darum habe ich gemeint, kein Dienstag sag Wednesday. Oh, Wednesday. Wegen Sorry, Emos. wieso haben wir vorne Wednesday? Emos? Ja, weil die Also- muss, sie ist ja keine Emo, sie wird ja alles töten oder sie liebt. Okay, vielleicht wird sie nicht alles töten, korrigiere mich. Sie ist auf jeden Fall kein böser Mensch, aber Sieht böse aus. Ja, ist böse, so voll desinteressiert, was einfach kontra happy. Also eigentlich pessimistisch. Ja, die hat Also lacht nie. Realist. Ja, stimmt, Realist meine ich. Ja. Ja, Realist, genau. Ja, und Also. dann habe ich gedacht, wegen kein Fingernägel, nicht Haare schneiden. Oder ist das bei euch auch so, dass man Nein. Fingernägel, also Zechennägel und Fingernägel nicht gleichzeitig sollte schneiden? Nein, bei uns esst man sie. Easy, gut. Bro, bei uns kocht Bei uns man. esst man sie am Dienstag. Roh und bei euch kocht man sie. Immerhin kocht man dazu. Eben, darum kommen all die Gewürze von dort. Also, Okay, gut. Ja, welcome back. Ja, Haywanat. Welcome back, Migrations. Vordergrund. Oder Mit ein bisschen mehr Elan, Mann. Welcome back, Zum die Migrations. Vordergrund! Yalla, wir welcome back zum Podcast, zum besten Podcast, wo die Sonne aufgeht. Und wo geht sie runter? Dune. Dune. Dune geht sie runter, gut. Also, ihr wisst, wir sind heute ein bisschen in voreilig unterwegs. Die Folge kommt wahrscheinlich am Donnerstag raus. In der letzten Folge haben wir gesagt, die nächsten 2 Wochen werden für uns auch Ferien sein. Das heisst, wir kommen am 8. Ja, am 8. Januar wieder back. Yes. Und die Folge ist gewidmet an eure Fragen, die ihr uns gestellt habt. Danke euch vielmals für das. Danke, ja Haywanat. Ich weiß nicht, wenn wir gerade reindiven? Ja, ich Oder sag, willst wir du da starten. noch irgendwas über Aberglauben erzählen? Nein. Vielleicht, wenn wir nachher Zeit haben. Ein Aberglaube würde ich trotzdem erzählen, wie bei uns in Kurdistan irgendwie so, oder bei uns vielleicht in der Familie. Gut, Bei uns fangen wir sagt man, nein, bei uns sagt man, wenn eine Schere benutzt ist und sie offen lässt, nachdem du sie nicht mehr benutzt hast, oder nachdem du sie nicht mehr brauchst, werden deine Eltern streiten. Wow. Wenn sie Ah, so einfach wegen offen lässt. Scheiden. Ah. Okay. Ja, irgendwie so. Krass. Ja, wir haben auch einen, wenn wir schon dran sind. Wenn wir jetzt schon dran sind, fangen wir doch schon an. Fangen wir. Ich habe früher nie dürfen über meine Schwester gumpen. Oh, Oder da haben wir auch kenn ich, gehabt. Da haben wir auch kenn ich, gehabt. ja, Wegen voll. Damit sie- Wachstumsstopp. Genau, damit dass sie nachher nicht mehr wächst. Hä? Ja, das ist krass. Ah, dann ist nicht etwas ländlich, dann ist etwas, Krass, das ist etwas vom Osten. Vierdimensional. Ja, da dabei Hey, sein. Bro. Nein, ich habe gesagt, weil du bist doch nicht vom Osten. Ich Ich bin von. Nein, ich bin nicht vom Monstein. Deswegen habe ich ihn auch so als Ah, okay. Joke. Easy. Ja, den haben wir auch gehabt. Und wenn einmal mein Bruder nachher über mir gelaufen ist, dann hat er müssen zurücklaufen. Ja, genau. Ja, voll, genau so. Ja. Und darum habe ich kurze Beine, weil er ab und zu nicht. Wieso habe ich lange Beine? Deswegen ist er ein Twerkkörper, Alter. Oh, wow. Also, hey, danke euch nochmal echt für. Also, warte schnell ganz kurz. Wenn man kurze Beine hat, hat man einen Twerkkörper. Potenziell mehr Arsch am Bein. Weil Das die stimmt. Dynamik Also vom mehr Rücken, Fleisch. wo so lang ist, Also, wirkt der Arsch irgendwo durch ein bisschen größer. Das stimmt. Und dann sieht es auch so. Deswegen ein lange Bein und Ästhetisch. kein Arsch. Also ist das so, könnte man fast schon sagen, dass dünne Männer mit Sixpack so das Gleiche ist wie eine kleine Frau mit Arsch. Ja, Okay, ist das gleiche bin Prinzip. ich Ja. verstanden. Bin Also. ich verstanden. Wenn euch. Egal, ey, fangen wir jetzt einfach an, come on. Brrr. Mit was sollen wir anfangen? Fangen wir gerade mit dem, wo wir vorher schon angeschnitten haben. Warum genau hebt der Driton den Karan immer? Ey, warte kurz. Die Frage ist Was von genau meinst? Anfang an, seit der ersten Folge, Gestellt worden. gestellt worden von zwei Fräuleins bei mir in der Klasse, und zwar Sandra und Ronja. Die sind Fangirls seit Zeit der Zahn, Alter. Seit Zeit der Geil. Zahn. Liebe Sind Grüße, Liebe Grüße. Ronja und Sandra. Sandra. Ronja und Sandra. Und die Frage hat Ronja jetzt gestellt: Warum hebt ihr euch? Also heben ist jetzt ein bisschen. Ihr wisst es auch Vielleicht nicht mehr. ich eher da, ja, weil das so. Hand in Hand. Nein, vorne habe ich müssen motzen, weil wir einfach so aufeinander gefühlt hocken. Ja. Ich habe ja vorne voll. gesagt, ich will da mehr Ich kann, Bro. reinrutschen. Schau, das Ding ist, es ist auch ein bisschen funktional, weil wir haben da eine Kamera, wo beide muss abfangen für die Reels. Und ich habe einfach das Glück, dass ich da mein Safe Space habe. Mein SS. Und es ist auch so, weißt du, wie wir reden, man, wir können nicht automatisch, wenn was passiert, dann so. Aber ihr sind beide touchy, also wir sind eigentlich Ja, alle wir touchy. sind sehr, ich bin sehr touchy. Ihr zwei sind ein bisschen mehr wie ich, habe ich das Gefühl, aber ihr sind schon recht touchy. Also so Stadtleute allgemein hätte ich jetzt mal, letztens mir schon da aufgefallen, wo ich wieder im Dorf war, bei unten. Also das ist auch schon länger her. Hey, der eine Fall, der ist, ich bin so etwas am Handy am Zeigen gewesen. Nachher der Typ, ich mach's mal schnell vor. Der ist so. So ist er am Was? Und irgendwann ist es halt auch mir unbehaglich geworden. Ich so, hey Bro, kannst du ein bisschen auf die Seite gehen? Also ganz ein normaler Dude, aber voll nahe nebeneinander. Da finde ich eigentlich, da haben wir in der Stadt eher vielleicht nicht so, hätte ich jetzt gesagt. Aber das ist auch in Indien, also das ist ja auch in Indien so ein Fall. Dort siehst du Ältere, also keine Ahnung, die haben so Handy, weißt du so. Und, Da siehst du keine Ältere, die Handy heben, weil sie hassen. Nein, und dann, weißt du, so Typen, oder? Mhm. Aber da geht es nur darum, zum Beispiel den Weg zeigen und dann machst du auch 2 Minuten lang. Ja, normalerweise. Ah, so. So. Aha. Aber bei uns in Kurdistan ist es auch so, dass wenn so zwei gute Kollegen in der Stadt rumlaufen, dann sie einhaken. Da heißt, der eine voll. macht da wie ein Kavalier und Ah, der andere hakt einfach ein. Und dann sind es, ach so. ja, 2 Stunden sind Zwei sie am Männer. Rumlaufen. Echt. Könnt jetzt nicht Katar so So rumlaufen. St. Gallen rum, stell dir vor, wir laufen In so. Katar St. laufen so Gallen. schnell so rum, aber Katar. Ah, aber mit Gold. Da. Ja. Genau. Also Katar heißt aber gefährlich, dumm habe ich jetzt gesagt. Ah, Aber darum habe gefährlich. Ah, ja. Okay, ist gut. Ja, also nochmal zu der Frage. Ich glaube, es ist wegen dem Platz und wir haben keine Scheu voneinander. Genau. Aber eben. Und ab und zu kontrollieren eben so. Da hat er so ein paar Knöpfe. Ich muss noch etwas sagen. Jetzt musst Du, wir haben auch einen Turban an. Er hat nicht nur ein Floss oben da, sondern auch so einen Computer, wo da. Ja, das ist ein Fernsteuerung. Quantum-Computer. Quantencomputer. Ah. Aber WLAN kannst du nicht einstellen für uns. Nein, er hätte auch nicht können irgendetwas anderes machen, aber Informatiker von heute halt. Also ich hoffe sehr stark. Bro, weißt du, was er will? Sorry, aber ich muss noch kurz erwähnen. Erklär's kurz. Er so, er kommt, weißt du, er wird unbedingt. Da musst du nicht sagen. Doch, ich muss da musst du sagen. nicht sagen. Er wird unbedingt, dass er seine 1000 Franken AirPod Max, oder? Ja. Da wird anlegen. 400 Stutz. Wegen krass, oder? Aha, so. Und er so, wieso kann man da irgendwie da verbinden? Er so, ja, look, vielleicht gibt es da Lightning auf AUX. Vielleicht gibt es da, ich weiß es nicht. Da geht's safe. Gibt's wahrscheinlich. Kannst du da kaufen? Er so, nein, kann man nicht einfach direkt mit Bluetooth. Ah, scheiße, da habe ich sogar. Sorry, da habe ich sogar den letzten Adapterteil. Apple hat das. Ja, und ich. Ja, erzähl weiter, sorry. Dann, er so, kann man da nicht mit Bluetooth? Ich so, ja, das Gerät das hat die Funktion nicht, oder? Mhm. Oder? Das ist, ich meine, Hardware fehlt. Hardware fehlt, um Mehr überhaupt nicht. irgendwas. Voll. Und er so, ja, ein richtiger Informatiker würde jetzt können. Ich so, ja, ein Handwerker sagt auch nicht. Ich so, das ist nicht meine Dein weißt, Informatik ist Metier. so. Riesig, oder? Also ja, das ist nicht mein Gebiet, oder? Mhm. Und er so, ja, ein Automech sagt auch nicht, ich behandle nur BMW. Sondern ein guter Automech tut alles. Ah, da habe ich noch gehört irgendwo im Hintergrund. Ja, Stimmt. er könnt alle. Nachher noch gesagt, ein guter Automech könnte auch einen PC aufmachen. Was auch heutzutage, weil sich die Autos so krass elektrisieren. Elektrisiert haben. Elektrisch. Elektrifiziert. Man hat sagen ein wir, glaub. fucking Auto ist auch nicht mehr Auto von früher, aber das ist Das ein stimmt, fucking ja. Computer geworden, ey. Ja, mega. Also Da, wenn ich nicht bei den neuen Autos vermisse, ist einfach so ein Knopf. Dann doch ein Knopf Nein, an. Mann, ich brauche keinen Knopf, Mann. Nur ein Ich will Knopf. keinen Weg. Touch haben, ich will einfach Weg Knöpfe mit dem haben. Also Knopf. ich so Brauchst du nicht? ein Mischmasch, Alter. Ah, nicht. Ein Knopf, der einfach auch entknopft. Ah, das ist doch so geil, Hast du Alter, ja, wenn du hast ein einen Knopf. Knopf zwei Funktionen hat. Für die Türen hast du Knopf. Ja, aber das ist nicht das Gleiche, Alter. Das ist vor allem irgendwie so etwas Diagonales, was rauskommt. Und kein richtiger Knopf. Ja. Ja, nu. Also ich hoffe, dass ihr die Frage von der Ronja schnell vergesst, weil ich will, dass ihr intuitiv bleibt, weil so gefallen die mir am besten, wenn ihr einfach intuitiv bleibt. So, dann haben wir noch gefühlte 2 Hektar an Fragen bekommen vom Niederwil. Ah, von Niederwil. Niederwil, von Adrian Au, Geil, ein Supporter seit Zeit der Zahn. Liebe Grüße, ADHS Rian. Ist Rian. Legende sicher recht. Ich muss jetzt da mal geschwind mal. Geschwind mal raussuchen, es sind so viele Fragen. Also, Also fangen wir einfach mal an. Da war am Dritten am besten wird gefallen bezüglich, weil er so eine showy Seite hat. Hat der Dritte noch seine Breitling. Ja, ich hasse ihn auch. Da ist sie. So, Ja. Also Kurz und knapp. da ist gar kein Breitling. Kurz und bündig. Kurz und bündig. Hä, was hab ich gesagt? Kurz und knapp. Kurz Ah. und knapp. Also Ja, weiter. soll ich was dazu erzählen? Ja, sie mir gekauft, gehabt, das mal in der Lehre. Ist ein dummer Entscheid gewesen. Ich habe gespart wie ein Blöder. Wieso findest du, dass das ein dummer Entscheid war? Mein Gott, Alter, Ey, ich bist du hätte wegen dem nicht- Wert? Da ist keine Uhr, wo in Wertkategorien geht. Aber Aber bringt trotzdem finde ich es bei dir sehr, Oh, sehr schön. Aber Ja. dann sehr, kann man es sehr doch schön, gerade ja. erwähnen. Das Uhrenthema ist sowieso so etwas, was ich sehr fake finde. Ja. Mein Gott, du kaufst sicher kein Rolex, weil sie ja Wert behaltet. Welcher Idiot kauft sich ein Rolex, weil sie ja Wert behaltet? Okay, kann man ja machen. Absolut. Aber dann sag doch den Scheiß nicht. Sag Voll. doch einfach, du kaufst dir ein Rolex, weil du ein fucking Rolex willst haben. Ja, das stimmt. Fertig, du willst eine geile Marke an deinem Ja, Handgelenk haben. Voll. Ja, immer muss, aber da ist ja so vielleicht so ein bisschen deutsches, also nicht so ein bisschen Phänomen oder nicht da, weil- westliches Phänomen, aber da, wo wir eben da in Deutschland deutschsprachigen Raum haben, wo man sich immer muss, wenn man etwas Erfolg hat oder irgendetwas, muss man es immer rechtfertigen. Rechtfertigen, ja. Man, in Amerika, dort sagt er, ja, ich fucking Rolex an, weil ich fucking Rolex anhabe. Und ich tue sie noch kaputt machen mit Diamanten und ihrem Wert geht noch mehr ab. Egal, dafür habe ich fette Diamanten drauf. Es ist doch irgendwo durch eine Wertvorstellung von, jetzt sagen wir mal, Mitteleuropa, dass man humble bleibt. Ja, immer so, Oder? bodenständig. Ah ja, die Rolex habe ich jetzt gekauft, ja. Ja, sie kostet halt was, gell? Aber in 10 Jahren, gell, habe ich 500 Franken dazu verdient. Oder ich habe sie Listenpreis so und so und wo ich sie gekauft habe, der wäre gerade um 2000 gestiegen. Ja, und jetzt? Ja, verkaufst voll. sie ja Dass nicht. der andere wird irgendwie so überzeugen, hey, sag, dass ich eine gute Entscheidung gemacht Eben, habe. genau. Hör doch auf mit dem Zeug. Sag einfach, du bist ein geiles Siech, du willst die Rolex haben. Vielleicht bist du auch kein geiles Siech. Interessiert mich nicht. Du hast eine fucking Uhr, eine krasse Uhr. Ob es jetzt krass ist, ob du da gern hast oder nicht, bleibt bei den anderen. Aber immer da rum nervt mich brutal. Aber da mit dem, was du jetzt gesagt hast, dass am Boden bleiben, sozusagen, keine Ahnung. Ich habe auch mal, wir sind ja in Buchara, oder? Mhm. Und dann habe ich halt eine Insta-Story gemacht. Oder ja. Ich habe eine Insta-Story gemacht, wo ich Tissot gekauft habe, oder? Mhm. Und schöne Uhr. Ja, absolut. Top, absolut, schöne Uhr. Preis-Leistung top. Aber ich habe halt ein Bild gemacht, das Hintergrund, halt, ja, man sieht halt Rolex, oder? Weil Buchara hat eine ganze Abteilung nur mit Rolex. Also, und dann haben halt Leute, sozusagen, ein paar Leute schon gefragt, ey, Kaufst du Rolex? Was für Rolex hast du gekauft? Ja. Was hast du gekauft? Ich so, nein, Bro, ich habe nur Tissot gekauft, oder? Mhm. Und ja, vielleicht hätte das Bild können anders machen, dass man das Rolex denkt, aber es hat gerade so schön ausgesehen, oder? Ja. Und am Schluss ist mir egal, was Leute denken, oder? Und der ein, also ein paar, aber vor allem der eine, so geschrieben, so, hast du eine Rolex gegönnt? Ich so, ja. Er so, ja, ich bin seit 4 Jahren auf der Liste und ich bin dort auf der Liste, ich bin dort beim Bucher auf der Liste. Einfach zum nur mir sagen, dass er auf 4 Uhren wartet, oder? Wo irgendwie so mit Regenbogen, keine Ahnung. Ja. Krass. Und, Oha, echt mit Regenbogen? Ich weiß nicht, keine Ahnung, irgendwie Das ist so ein Katar. Rainbow. Rainbow. Und Das ist dann- Cartier Edition. Hä? Das ist Cartier Edition Rolex. Ja, das ist gefährlich Edition. Also, Cartier Edition. Ich habe mich auch eine Zeit mit Uhren mega interessiert gehabt. Keine Ahnung, weil ich blöd war. Also das ist wirklich nur Luxus. Vor allem jetzt, wo ich wieder broke bin und Student, denke ich mir, wie blöd kann man sein. Aber im Nachhinein werde ich vielleicht wieder blöd. Hoffentlich. Keine Ahnung, ist mega interessant, aber Karan hat vorhin gerade eine Uhrmarke gesagt, falls so wirklich Preis-Leistung. Tissot und alles, was drüber geht, zahlst du wirklich nur den Preis für die Marke. Fertig. Tissot. Ein Rolex kostet nicht mehr, egal was euch fantasiert, kostet nicht mehr in der Produktion. Nehmen jetzt immer so, geteilt durch 8, da sind Material- und Produktionskosten bei der Uhr, bei der teuren Uhr. Geteilt durch 8, dann haben wir etwa den Preis, was hergestellt worden ist. Ja, voll. Habt ihr gewusst, dass Rolex Non-Profit-Organisation ist? Nein. Wow. Doch, Bro. Non-Profit, Kannst du googlen, Bro. Also NGO, oder? NGO, ja. Ist Ein NGO. Scheiß ist Doch, Rolex ist NGO. Doch, Bro. Also ich kann es Ey. nicht googlen, weil der Handy hat kein. Ah. Nicht. Nein, es ist zu. Du, ich, Kein, der hat nicht mal eine Kamera, Alter. Und mit dem haben wir wollen aufnehmen. Ja, man hat schon irgendwie was gegangen. Also nein, da heißt ja, was gibt es da für Regelungen für NGOs? Also es ist, weißt, wahrscheinlich Firma aufgesplittet, oder? Aber Rolex an sich ist als eingetreten als NGO in der Schweiz. Krass. Ja. Das ist Machen wie Gewinn, FIFA, Alter. machen Gewinn wie nichts. Das ist wie FIFA, wo als Verein angemeldet ist. Und dabei hieß es. Aber Aber ja. Next one. Also, Advice vom Driton, einfach durch acht Teile, alles. Was haltet ihr von Schweizer Rap? Schweizer Rap, mega lange nicht auf dem Schirm gehabt. Also eigentlich auch sehr wenig. Aber seitdem wirklich der Xen gekommen ist und der EAZ, den Türen aufgemacht. Und jetzt, ich hätte es natürlich auch andere Sänger, die jetzt vielleicht von den Namen nicht weiß, weil ich sehr wenig Rap im Allgemeinen höre, wenn dann nur vielleicht eher Deutschrap und da nur so ältere. Ja, die zwei haben die Türen, glaube ich, aufgemacht und ich hätte nie gedacht, dass das so geil kann tönen. Mega. Voll. Wow, also wirklich. Also das letzte Album vom Xen und auch jetzt ein paar Lieder, die sie rausgehauen haben, ich weiß nicht mehr, wie die heißen, aber sind so, So wie sind Honig. so, Honig, wow. so LA-Vibes, so LA, Los Angeles Lieder und funky und so. Aber ich habe so das Gefühl, dass sehr viele Schweizer Rapper noch underground sind. Das ist wie vielleicht Hip-Hop in den 80er Jahren in den USA. Dass irgendwie vieles noch im Untergrund irgendwie passiert und nicht so langsam irgendwie alles im Aufruhr ist. Aber abgesehen von den zwei, ich kenne jetzt im Fall Pronto. Pronto finde ich geil, aber das ist für mich einfach. Ich verstehe nicht. Weißt du, der Pronto ist da der. Ja, Der schon mal ist der gehört. von Solothurn, wo schwarz ist, wo tönt. Voll. Ich finde, der Ja, ist nee, anders. ja, der habe ich gerade letztens in der Werbung bekommen und ich habe nicht verstanden, was er sagt. Irgendwann hörst du dann wieder so ein Schweizer Wort. Ja. Aber ich finde, der ist anders, wie unser Travis Scott. Der Travis verstehst du wahrscheinlich auch nicht immer, aber es tönt einfach geil, wenn er sagt. So. Ja, es klingt geil. Ja. Auf jeden Fall weitermachen. Yes. Da mal aufgekommen. Früher, weißt du, Schweizer Rap gewesen, Stress. Französisch nicht verstanden. Oder wer Blick hat der Rap gemacht? Oh mein Gott, das stimmt. Hat der Blick Rap gemacht? Da eben nicht, aber wenn. Komm, Paki. Schau. Ich habe eine Phase gehabt, habe ich echt viel Blick gehört. Rosalie, ne, ne, ne. Alter, zu gut. Alter, Blick hab Okay, ich gut, viel vielleicht tue ich da zu früh judge. Hey, ich habe leider nie gelesen. Nein, Ist sicher gut. du tust nicht zu früh judgen, Alter, glaube gehört. Ja, ich. ich habe eine Phase gehabt, Aber er hat so ein, 2 Potenzial. Monate. Er hat so Potenzial gehabt. Der hat doch einigermaßen gut ausgesehen, hat einen stabilen Bart gehabt. Aber es ist einfach, Bro, das sind das Alter. Ja, Bro, es gibt Leute, die werden sehr Nein, alt und bekommen keinen Bart. Aber ist der Blick 100% reinrassig? Schweizerand? Ist er Schweizer? Ich glaube schon. Da weiß ich nicht. Er sieht überhaupt nicht Ich so sehe aus. nicht. Er sieht aus wie ein Bär. Nein, ein stabiler Bart. Er hat einen echt guten Bart, ja. Blick, Blick. Ja. Hat er nicht gerade wie Blick die Zeitung wollen heißen? Blick, Blick, Blick. Ah, vielleicht ist der Blick auf Schweizerdeutsch. Schreibt man es denen so. Ah. Also spielt mal Tschifteli, Alter. Spielst du auch noch Tschifteli? Weil der Dritte hat mal in der BMS-Phase hat er Kurs besucht. Ich weiß nicht, wo es gewesen sind, aber er hat Tschifteli Kurs besucht, wo er immer Das hässlich sicher war, mal. dass Das er sicher der mal. Einzige ist, der so voll kulturell und traditionell ist. Und die anderen haben es nicht so ernst genommen. Aber spielst du noch? Oder hast du noch die Hai eigentlich? Ich hasse noch die Hai. Ich habe einfach. Ja, es ist ja so gewesen. Es ist so eine Gemeinschaft gewesen. Also es hat zwei, drei Lehrer gehabt, beziehungsweise einer, der hat Tanzunterricht gegeben, so traditionellen Tanzunterricht, aber mehr für Kinder. Dann ist einfach mal so eine Umfrage gegangen, hey, habt ihr Bock zum Tschifteli lernen? Und irgendwie bin ich dort reingekommen und ich so, oh ja, sehr gern. Ja, eh immer will ein Instrument lernen und ich denke, Tschifteli ist einfach. Also Tschifteli ist ein Instrument, das du mal wissen, da hat ungefähr so einen Körper, so einen Hohlkörper. Und dann ein ganz langes, dünnes, keine Ahnung, ich kenne den Begriff nicht, Stecken. Als Holzhals. Holzhals. Er sieht einer aus wie eine Giraffe. Irgendwo durch. Es sieht irgendwie aus wie eine Giraffe, ein bisschen unproportional fremd für, jetzt will ich Auf sagen jeden Europäer, aber Albanisch, das Herz von Europa. Es ist nicht ergonomisch. Auf jeden Fall sieht komisch aus und hat nur zwei Seiten. Darum Çifteli heißt wortwörtlich übersetzt im Türkischen zwei Seiten. Kommt auch so in der Zeit vom Osmanischen Reich. Ja, leider spiele ich es nicht mehr, beziehungsweise ich bin am Lernen gewesen und bei den irgendwann ist dann zu Bruch gegangen, die Leute, die dort gekommen sind, haben da, wo es ist alles so Freiwillige, hat es geheißen, lernen da, und ich habe es gemacht, parallel in der BMS, also hätte ich nicht genug zu tun gehabt, sind sie nachher dort angekommen. Ja, ich habe keine Zeit gehabt zum Lernen, und dann hat es irgendwie der Lehrer auch angeschissen gehabt. So, Ja, voll. Bam, und nachher, ich bin gefühlt der Einzige gewesen, der etwas gelernt hat. Ich bin jetzt auch nicht gut gewesen. Und ja, dann irgendwann hat sich das ganz aufgelöst, nicht mehr stattgefunden. Und gerade letztens boah, das ist auch schon lange her, vor einem Monat habe ich dem Lehrer nochmal geschrieben, privat. Ich so: „Hey, hast du Bock zum mir persönlich beibringen?“ Er hat gesagt, ja, nach der Ferien kann ich dann nochmal schreiben, hat sich nicht mehr gemeldet. Aber ich schreibe ihm nochmal, wie es noch muss. Ja, und ich habe es nie wirklich gut können spielen, aber ich bin schnell reingekommen. Ja, ich habe gemerkt, Alter, ich bin der Einzige, der kein Instrument spielt oder Ist noch gar nie keins? Gespielt hat. Ich habe mal eine fucking E-Gitarre gehabt, aber ja, einfach auch nur so wie die Menschen, die Rolex kaufen, so in dem Sinn. Ich habe es einfach wollen haben. Aber du spielst ja noch, ich weiß nicht, wie man Ah, das sagt, Alter. Ja, ich spiele Tabla. Ja. Tabla. Ein Harmonium kann ich auch spielen. Das ist so die. Also ist ja noch wie ein Klavier, wo du auch mit Luft pusten. Ja, genau. Harmonium. Kann ich auch spielen. Also da, wo wir im Ist nicht Tempel da. gesehen, da Ja, kannst du auch ich kann spielen. beides spielen. Ja, vorher mit dem angefangen eigentlich. Oh shit. Und es ihm so, aber so wegen dem Gesang und so. Ja. Weißt du, früher wegen, ich finde es schade, früher ist so, da ist alles so der Frauen nachher über. Da machen doch auch Frauen mit Harmonium. Obwohl Männerstimme, Ja, ein Harmonium. bisschen ironisch wegen Harmonium. Hormonium zu den Frauen. Und ja, wegen der, irgendwann eben wegen Stimmbruch. Und einfach Ausreden. Ich habe auch niemanden gehabt als Typ, oder, wo da auch noch hat wollen lernen. Nachher bin ich halt sozusagen auch weg. Aber ja, spielen könnte ich. Und, aber nein, mehr. Ich bin nachher seit wie lange spiele ich? 11, 10, 11 Jahre. Krass. Mit Tabla. Und schon intensiv. Also intensiv. Ich kann noch alles, Nicht. was man so spielen kann. Aber du kannst halt aufsteigen. Du kannst halt spielen. Also da gibt es keine Grenzen im Instrument. Wie tönst du, wenn du singst, Alter? Meine Töne. Ja. Okay. Gell, Hast du das hat mich jetzt auch interessiert. Du hast, Ja, aber du ganz hast so denkt, Stimmbruch gehabt, nachher bist du nicht mehr gegangen. Hat man dort nur in hohe Töne müssen singen? Ja, nein, aber es ist einfach so als Ausrede, weißt Ist du, das wegen Singen. Kinderarbeit? Nein, ja, ich habe ein paar, aber ist halt, der Gesang ist halt religiös gewesen, weißt du? Aber boah, ein Fun Fact: Habt ihr gewusst, dass man früher noch die Opernsänger kastriert hat? Ja. Krass. Krass, ja. Ja, Hormon. Ja, damit sie Oha. nicht einen Stimmbruch überkommen. Ja. Also das heisst von klein aus schon. Ja, das ist Justin Krass. Bieber zum Beispiel. Ist auch kastriert worden. Deswegen hat er noch kein Kind bis jetzt. Nein, ich muss sagen, Krass. der hat sich gut entwickelt, der Justin Bieber. So krass, wie er Survivor. gehatet worden ist, Der ist bö. wird er Aber heute gefeiert. du hast ja nicht mehr dürfen in der Primar, hast nicht mehr dürfen hören als Typ. Ja, ohne das. Du wirst ja, so direkt. gehatet worden. Eeny, meeny, miny, moe. Kennt das Lied nicht, Alter, von ihm? Schwach. Ich kenne nur Baby. Deswegen bin ich schwul. Baby, Baby. Ist das nicht vom 69, wo er mit Nicki Minaj ein Lied hat? 6 9. Kann gut sein. Aber der ist ein Lied mit dem Sean Kingston. Sean Kingston und der Justin Bieber. Nein, Dort war ja nein. ein Kind gewesen, der Justin Bieber, echt. Bei Baby war ja ein Kind gewesen. Ja, dort in dieser Zeit. Eben, okay. Auf jeden Fall will ich dort nochmal noch etwas vielleicht noch ein bisschen sagen. Du Kind. Du Kind. Das Wort haben wir heute so oft gesagt. Du Kind, du Kind. Kind. Mach mal, du Kind. Easy. Also sie sind früher noch kastriert worden in Italien, weil das so voll, vielleicht auch überall, aber in Italien ist so das Dings gewesen. Und das Kastrieren bewirkt, dass eben das Hormonstörungen hast, weil das ist mein Glas, danke Bro. Nur dass du weißt. Dann sind zum Teil die Leute auch überproportional groß geworden oder dick oder klein geblieben, weil die Hormone total nicht gestimmt haben. Und nachher hat es richtig komische Menschen gegeben, aber mit mega schönen hohen Stimmen. Ja. Und die beste Stimme angeblich ist eben von einem Mann, der eben kastriert ist, weil die hoch ist, aber gleichzeitig tief. Es gibt natürlich auch Frauen, die können Mega, stimmt eigentlich, tief ja. und hoch singen, aber da ist so quasi die beste Funktion. Und Krass. nachher ist das später dann illegal legalisiert. Nein. Drogen legalisieren. Aber das Krasse ist, die sind echt immer so, die haben mega komisch ausgesehen. Der eine ist irgendwie voll fett gewesen, der andere ist irgendwie so wie Giraffe lang Ja, gewesen. genau, der ist Ja. Das sind so extrem. voll extreme Proportionen gewesen. Ich kenne viel, Schon krass. ich kenn viele Sänger, die fett sind und Legenden und gut singen können. Und ich hatte früher noch nicht gemeint, dass da für Stimmbänder besser ist, wenn du fett Ja, bist. wenn das so ein bisschen Dann hast du voll gegessen, jeden Tag, voll Kebabs in meinen Beinen. Nein, damit das so ein bisschen polsterig hast, wegen Vibrationen und so. Also das habe ich wirklich gemeint. Ja, okay. Klar, es gibt ein paar Legenden in Indien auch. Also fungiert in dem Fall wie Eierschale, wenn du so da Fett hast. Nein, eher wie so ein Megafon. Oder als Schutz, keine Ahnung, ich weiß auch nicht. Oder als Verstärker. In Indien wird man schnell mal angeschlagen, dann hast du dann einen Schutz. Wenn so einer mit einem Schlag kommt, ist geschützt. Stimmbänder geschützt. Ja, natürlich nicht in Indien, in Italien ist das auch passiert. Aber dort hat man früher nicht Eier geschlagen, darum hat man sie gerade weggenommen. Und dann ist da gerade so ein Nebeneffekt gewesen, dass du schöne Stimme bekommen hast. Ey, apropos Kastrieren, im Fall, ich glaube, gerade letztens irgendwie gelesen, dass bis zu 2012, es ist wahrscheinlich voll Halbwissen, aber vielleicht 2012 oder 2008 oder so ein Scheiß, dass behinderte Menschen in Deutschland kastriert worden sind. Aha, dass sie nicht Kinder Verstehe, bekommen. Ja. okay. Aber, Alter, 2008 oder 2012, scheißegal, das sind ja Hey, was, 2012? bis 2012. 10 Jahre her. Bis Oh, 2012. das haben wir gemacht, weil ab 2012 ist die Weltuntergang, hat man gemeint. Ah, und dann haben wir nicht wollen andere mehr Kinder, oder? Nein, dann haben Mehr wir ja schon den Tod wollen ersparen, aber So, dann, also ich weiß nicht, das klingt echt nach Halbwissen. Und wenn es wahr ist, hat er richtig krass. Wir googeln Das es ist ganz krass, Bro. Aber Alter, 2012, 2012. crazy. Okay, next question. Apropos. Nein, Kastrieren. das gibt's nicht. Nein, wenn die Frage ist. Nein. Ja, eben leider nicht mehr alle Fragen im Überblick. Du schon? Ja, ungefähr, glaube ich, im Kopf. Ich weiß, wenn jetzt kommt. Nein. Also der, nein, Mol, der es kommt, müssen der alle kommt dann kommen. später. Mol, Aber, der, ich weiß welchen. Jetzt weiß ich, glaube welchen. Ist da der Karan, wieso hast du mir gezeigt? Nein, warte. Also der Adrian fragt noch, erzähl mal vor eurem Werdegang, ich glaube, der wird jetzt irgendwie den Rahmen sprengen. Ja, da werde ich den Rahmen sprengen. Werden wir sicher irgendwie noch machen wir. nachholen. Mal, vielleicht könnten wir schnell durchboxen, wer wird zuerst Vater? Geile Frage. Wer, denkt ihr, von uns wäre jetzt schon irgendwo durch eine Vaterfigur oder könnte jetzt die Hürde Vater werden auf einmal auf sich nehmen? Ich nicht. Das denke ich auch nicht. Der Karan. Das denke ich auch. Weil er hat jetzt einen Hund. Mit dem Hund geht er sehr gut um. Der Rocky. Er ist zwar ein bisschen frech, also ein paar Flatter. Nein, Spaß. Wäre gut, oder? Natürlich keine Gewalt. Ja, ich glaube, der Karan, ja. Ich denke auch. Ich glaube auch. Ah, der schaut, wie selbstsicher der ist. Ich glaube auch. Voll unsympathisch, Alter. Ja, der Crew. Du wirst kein Vater, du wirst Mutter. Du stehst schon lange hier, von dem her. Oh, ja, Ja, das stimmt. stimmt, ja. Ich spiele eben, Bro, ich spiele eben beide Rollen, Bro, wenn ich will. Yes. Mhm. Ob der jetzt gut ist oder nicht, Das ist gut. zeigt sich bei der nächsten Frage. Oh, ja, gut. Nein, Bro, es stimmt gar nicht, aber ja, egal, ich kann es schon erklären. Hey, hat aber Also. die mit, hat der Adrian die Frage gestellt? Ja. Da hat er. Ja. Der. W. Also, ich zitiere: Karan, wieso hast du mir Bukake empfohlen, du Grusiger? Also, Und wenn ich ich hätte auch da, sollen sagen, du Kind, Alter. du Kind, kaputt. Also, wenn ich da gelesen habe, ich habe mich kaputt gelacht. Aber ich weiß nicht, was Bukake ist. Karan, Aber kannst du mir- da bitte mal erzählen, Komm, erklär ausführlich, was Bukake? Und jedes Mal, wenn ich Bukake höre, höre ich auch immer so in so einem leichten Ton Party. Wieso sagt man das? Das ist auch so ein komischer Nein, Name, Mann. nein. Also, Bukake. wir haben mal in der Lehre, da ist auch in der Lehre entstanden, ein Video. Sie haben es erfunden in der Ja, Lehre. es ist umgegangen, weißt du, du kennst ja WhatsApp-Gruppe. WhatsApp-Gruppe. WhatsApp Bukake Party. Nein, ich kenne keine WhatsApp-Gruppe. Weißt du, das kannst du noch schnell erklären. Nein, was halt so passiert, oder was so Scheiße geschickt wird. Ja. Da haben wir mal gesehen und so. Und dann haben wir da mit meinem Mit meinem Vater angeschaut und analysiert. mit ein paar anderen Kollegen haben wir gesagt, keine Ahnung, es ist, weißt du, so, wir sind mal, du Gott, Vocab kennt auch jeder, oder? Nein, das kenne ich nicht. Weißt Und, du? Allein der Anfangton, wie es anfängt, ich könnte den schon ich weiß auch, ich habe keinen Plan mehr, wie es abläuft, Oder aber weiß ich auch nicht da ist mehr. auch entstanden. Molly hat es, glaube ich, auch gesehen. Da ist auch entstanden, und wir sind beim Zahnarzt gewesen, oder? Und dann hat einer da gezeigt, und dann hat alle geschaut, oder? Und dann haben wir es gesehen. Also jetzt Ah, mit der mit der Klasse. Klasse. Mit der Klasse, mit dem Ich Zahnarzt denke, der gewesen. Zahnarzt. Aber alle so mit dem Mit der Zahnarzt, Klasse. mit dem Staubsauger. Und genau bei dem Video ist genau gleich gewesen, oder? Wir haben es angeschaut und er ist so, der andere, der ist ein bisschen jünger gewesen, oder? Und er hat unbedingt wollen wissen, was da genau ist, oder? Und das Video und eben, nachher ist ja, komm, gang ins Google, gib sie und vielleicht gefällt es dir ja, ich weiß es nicht. Aber, Hat es ihm gefallen? Nein, ja, Safe. so wie Also ich weiß gar nicht, was hat ihm gefallen oder was hat ihm gefallen? Ich weiß nicht, was da ist. Nach dem Ja. Versuch's mal ein bisschen zu erklären, wie ist das? Nein, Bro, ich kann nicht, Bro, es ist so grusig, Alter. Also, ich meine, mir vielleicht helfen. Aber weißt du es gar Ist nicht, Bro, wirklich nicht. Doch, du weißt es, Molly Bro. weiß es Eben, jetzt. du weißt Ich es. weiß es. Also leider weiß ich es. Betonung auf leider. Da ist, wenn eine Band spielt und eine, Hätte ich falsch. Ah, eine ist der Sänger und alle anderen sind Spieler. Ah, nein, das ist nicht gut zu erklären. Ja, Nein, stimmt, einigermaßen stimmt's. Es gibt einen Sänger, der macht Ah. Nein. Ja. Es gibt mehrere Alle anderen Spieler, aber spielen nur ein mit dem Korb. Instrument. Warte nochmal. Es gibt mehrere Spieler, aber es Das gibt nur ist einen gut. Korb. Das ist gut. Es gibt nur einen Korb. Im Basketball Und spielen alle zielen in diesen Korb rein. Hä, Alter, dann verstehe ich es gänzlich falsch. Nein, Es ist ja, ich so. glaube, er checkt es echt Ich nicht. check's nicht. Nein, ich weiß, glaube echt nicht, ob Nimm Also, den Korb. stell dir vor, du spielst Basketball. Und irgendwann der Wurf, der Wurf, kannst du dir vorstellen, was der Wurf ist. Der Wurf. Ja. Und Einleitern. der Wurf, oder? Der Wurf, alle Würfe, es sind ja mehrere, gehen in einen Korb. Ein Korb und dann, was passiert mit dem Korb? Und der Korb bleibt. Und der Korb, Der Korb- bis er sich fühlt. Aber der Korb muss sich ja in dem Fall hure schnell fühlen, damit Und drauf an, wie viel Würfe du machst. Also es ist in dem Fall so wie ein Slam Dunk Contest. Damit wirft, und auch so komisch, wenn man tut als Babys, sagt man, wenn man Baby wirft. Ja. Wie viel wirft man mal oft? Also ja, kurz erklärt, wie. Okay, Also, hoffentlich verstehen wie das. entscheiden wir denn, wer jetzt der Korb ist? Oder was der Da Korb ist? Das ist, Okay. da wird definiert. Das ist individuell. Da wird Da wird vertraglich festgelegt. ausgelost. Easy, haben wir da jetzt auch geklärt. Aber sehr lustige Frage. Ja. Du Kranke, oder was hat er gesagt? Du Grusige. Also, dass wir es namentlich nennen, wie heißt der? Harbaz. Nein, weil, ja. Danke, Harbaz. 5-4. Harbaz 5-4. Ich springe jetzt ein bisschen hin und her. Erzählen, was ihr schafft, das kann man sich auch noch mit dem Werdegang Verbinden. zu dem, ja genau. Also, kommen wir nochmal zu dem Thema. Wir kommen wahrscheinlich ab jetzt jede Folge nicht drum herum. Von wo kommt am Karan seine Faszination an Wählwahl? Ah, Wallahi-Wahl. Ah, Wallahi. Wahl. Kommt auch vom Singen. Hast du, dort mit 14 erst, also hast du wollen anfangen zu singen, damit die Damit Wahl die Wahl verstehen. Ja, So. ich will klicken, weißt du, ich will lernen, wie man klickt. Ah, okay. Nein, von wo kommt meine von wo kommt Faszination? Also ich bin eh schon seit ein paar Jahren, Wahl. identifiziere mich eh schon seit 2 Jahren. Er hat einen großen Jahrgang wie ein Wahl, deswegen. Stimmt auch. Nein, ich bin einfach so tier fasziniert. Ich meine, eben zuerst hat es angefangen wegen der Ernährungsumstellung bei mir, dass ich verzichte Nur noch auf Wahl. Fleisch. Ey, Bro, Nein, da kann man doch nicht so verzehren. Sehr schwer auf dem Schwarzmarkt zu kaufen. Ist echt Lieber schwer. doch vegan. Dort, wo der hat wollte fett werden wegen Stimme. Hat Deswegen er wird er auf einen Wal Japan. gegessen. Deswegen wird auf Japan, weil dort kannst du gut Walfleisch haben. So. Aber ja. Ja, eben wegen Verzicht auf Fleisch habe ich einfach keine Ahnung. Irgendwann mich ein bisschen mehr mit Tier befasst und immer wieder dort mal ein Doku angeschaut über irgendein Tier. Und irgendwie bin ich noch auf die Meereswelt gekommen und habe gemerkt, dass da, wo auf dem Land ist, ist so okay, spannend, cool, kennt man. Aber im Meer, Bro, du weißt so gar nicht, was dort abläuft, oder? Ja, voll. Und in der Schule auch früher hast du immer über den Haifisch geredet. Aber der Haifisch ist nicht mal. Viele wissen da gar nicht, dass der Haifisch gar nicht ganz oben in der Nahrungskette ist im Meer. Also komm, General-Hater. General-Hater sagt, Nahrungskette wird auf verschiedene Kriterien Definiert. Definiert. Es gibt mehrere an der Spitze. Ja, ich weiß Erzähl ja. weiter. Ja, ich Schau, wie er überheblich er aussieht jetzt gerade. Echt, Ja, ey, Bro, ich Bro, schwöre. das ist bei uns immer so. Ich Bei bin uns da- geht es ich immer bin da darum, Einfach nur, wer hat recht. Wer Breitling hat, hat recht. Nein, also es kommt zum Beispiel, es gibt rein von der Möglichkeit her, von der Gefahr her, zum Beispiel der AK ist ganz oben. Klar, ganz oben. Aber es gibt gewisse Tiere, die wohnen, die haben halt ihren, wegen der Umgebung, zum Beispiel in Antarktis, dort kommen ein paar Tiere gar nicht an, die haben auch keine natürlichen Feinde. Das heisst, die sind auch sehr weit oben, oder? Aber wegen der Klimaerwärmung ist gerade letztens rausgekommen, dass Narwal, die wohnen ja, die sind ja, wo kann ich wohnen sagen? Ja. Oder? Die, Die wohnen, oh, ich weiß nicht, die Antarktis. behausen Wohnen die in der Antarktis? Ich glaube. Atlantis. Wie heißen die? Narwal. Narwal, das sind die mit dem Wal mit dem Horn, aber das ist ein verlängerter Zahn Ah, eigentlich. so, okay. Ein Zahn. Das ist ein Zahn, ja. Ist ja kein Einhorn. Und die haben lang keinen Gegner gehabt, weil dort oben einfach kein Lebewesen ist, wo sie irgendwie bedroht. Aber wegen der Klimaerwärmung ist einfach ein Orca dort und ja, er hat sie kurz ausgerottet. Die ganze Orca-Familie drauf. Wegen der Klimaerwärmung haben sie können dort hin. Jetzt gibt es gar keinen Narwal mehr. Nein, gibt schon, aber Aber es gibt wenige und die müssen halt jetzt auch ihre Flucht oder ihre Ach, krass. Gegend neu Gut, suchen. aber Orcas essen die. Ah, er isst alles. Nein. Orcas essen auch Pottwal. Okay. Oh shit, okay. Da Und eben sind meine- die nächsten Themen. Und eben wegen Faszination, ich habe angefangen über die recherchieren und habe gemerkt, boah, jeder Wal hat so seine eigenen Kaputt. Eigenschaften, oder? Und Der eine kann fliegen, der andere kann. Der hat ein Elfenbein irgendwo so in der Fresse. Nein, das ist krass. Eben, und irgendwann eben, steigst du und ich bin eh so einer, ich kann mich hure gut irgendwo reinsteigern. Und im Wal ist es momentan einfach mies. Du bist der, der wirft. Du bist der, der Slam Dunks macht. Ja, ich bin einfach Slam Dunks gemacht. Ja. Ich habe eine kurze Frage: Delfin und Wal sind da. Sind Delfine so eigene Kategorie? Delfin ist eine eigene Kategorie, ja, aber also der Orca ist einfach kein Wal, sondern Orca ist einfach ein Delfin. Ah, okay, gut zu wissen. Cool. Okay, macht Sinn. Sieht auch so aus. Noch geschwind die Frage hat gestellt Sandra, das ist die zweite Fangirl von der Klasse. Ronja und Sandra. Und einfach mal, dass wir da in Record haben, die stehen beide auf der dritten. Echt? Ja. Wow. Da haben sie, glaube ich, öffentlich bekannt gemacht. Ey, haben die so. Kannst du mir nachher Fotos zeigen? Ich schicke dir noch Danke. Ich schick dir noch ein Profil. Also von der Seite, Bilder. Das kannst du machen. Seitenprofil. Habt ihr so Guilty Pleasure Dokus, die ihr anschaut? Weißt du? Was heisst das? Guilty Pleasure heißt einfach Dokus, wo jetzt nicht jeder müsste wissen, dass er sie anschaut. Nein, ich sag So Kategorien haben da sicher irgendwie so, wo ihr Dokus anschaut, zum Beispiel über Sport oder Wal. eben Tierarten und Scheiß. Und bei mir, vielleicht hilft dir da irgendwie, ich schaue so Handwerksachen. Mega gern. Oh, ja, ich auch. So Handwerk, so zum Beispiel wie man eine Pfeife baut, habe ich gerade letztens angeschaut. Oder so Sachen wie Schreinere und so, Alter, da einfach nur schauen. Nicht denken, einfach nur schauen, zu geil. Nein. Nein, nicht Dinge Spezielles. Also ich muss sagen, ich keine Ahnung, ich habe keine Zeit für so Zeug. Weil ich leider zu viel am Handy bin vielleicht. Die freie Zeit bin ich entweder am Handy oder bin am Arbeiten oder sonst was und leider schaue ich keine Dokus mehr. Ja. Und aber da, wo du eben sagst, da handwerkliches Zeug, da schaue ich auch sehr, sehr gerne an, aber nur wenn es mir gerade per Zufall vorgeschlagen wird oder ich mich dort verliere. Es gibt auch so Dokus, wo Weißt du, es gibt ja so wirklich Leute, die schauen Dokus über Serienmörder, Dokus über voll, ja. Fälle. Also Es ich gibt meine, ja alles da, was auf Netflix ist, ist für mich kein Doku. Also vielleicht ein paar einzelne, aber vieles ist einfach nur so Show und Dynamik, irgendwie Aufbau. Ich meine so Doku nüchtern. Einfach nur nüchtern zuschauen und fertig. Ah ja, aber Weißt du, was ich meine? So auf YouTube findest du die eher. Arte, bla, Ah, die ja, Sachen. okay, Arte, wow, top. Also wenn dort mal etwas Disney kommt, hat auch. die sind mega gut. Was ich finde Geographical, wie heißt die? National Geographic. Ja, genau, irgendwie so. Hey, wieso kannst du so Englisch aufs Mal? Ich schwör, Alter. Ich meine, Englisch, Ist Mann, ich heute mach immer noch- Wednesday? Scheiße, kannst du Hey, Englisch, ich habe Alter. nicht Wednesday gesagt. Da bin nicht ich gewesen. Ja, angefangen. gesagt. Nein, ja, Du hast mich ja angesteckt. gesagt Wednesday und du so, ah stimmt, da habe ich ja auch gesagt. Ah ja, okay. Oder gut. so es gelesen oder so. Ja, so, okay, gut. Diese Hosen. Was für Ratten, ne? Oh, übrigens mega gut. Wie ist da ein Sprichwort gegangen? Geschwister sind loyale Ratten, ne? Ah, ja, Der hat mega gut yes, gemacht. Der Der ist hat echt mich geil. total gut Der ist gefunden. genial, das ist echt genial. Und die sind loyale Ratten, ne? Eben, wir sind wie Geschwister, Mann. Ja. Aber willst du noch mehr? Lange noch. Wahrscheinlich muss ich den Knopf drücken, dass er mir auch anlangt. Schau, ich sag's, aber es funktioniert nicht. Schau, jetzt fast habe ich es geschafft. Danke euch! Jetzt ist Bukake-Modus eingeschaltet, hör auf. Bukake-Modus. Als ob es das erste Mal ist. Ich sag nichts dazu. Aber was ich auch vorher sagen, ist, es gibt Dokus, wo Handwerker nur BMWs restaurieren. Oder. Ja, es gibt. Da ist zum Beispiel etwas, da machen sicher viele. So MP Performance, oder wie heißt der? MP, ja. Da habe ich zum Nein, Beispiel nie JP. geschaut. JP, JP, oh mein MP, Gott. ja voll. Da habe ich nie geschaut. Ich Aber habe wir haben letztes so Video geschaut, wo noch so ein Auto kauft für 200 Euro und da TÜV fähig macht. TÜV, aha, TÜV-fähig. Das ist schon eigentlich Also interessant. MFK fähig, glaube ich, heißt auf in der Schweiz. Ja. Wisst ihr, was da ausgesprochen heißt? Oder ausgeschrieben? Motorfahrzeugskontrolle. Aber gibt es vielleicht. Boah, das ist jetzt richtiger Freestyle gewesen. Mann, ja, Kollege, man, Naim. Richtig. Shoutout to Naim, Was? mein Automech. Was heißt Was Motor? MFK Ah, ausgesprochen heißt. MFK. Apropos MFK, ich habe meinen TÜV einfach müssen, weil MFK gekommen ist. Weißt du nicht, was heisst MFK? Vorführen. Du hast es, glaube ich, vorhin gesagt, oder? Aha, was ausgesprochen Ja. heißt. Ja. Ja. Motorfahrzeugkontrolle. Ja, und ich halt den Auspuff, den Lenker, bla bla bla, dies, das, das, bis zu Blinker. Die sind halt nachträglich gemacht und sind noch nicht eingetragen. Und plus habe ich noch müssen Pneu wechseln. Und ich habe es einfach vor der Zeit nicht mehr geschafft. Dann habe ich was nicht gemacht, ich habe einfach Nummern genommen und wieder abgegeben. Und jetzt ist er nicht mehr registriert und Oh, dann shit. verschiebt sich MFK. Aber ich muss erst eh voranmelden. Falls ihr das mal machen müsst, ihr müsst euch voranmelden, Änderungen gehen, Dings, und nachher die MFK gehen. Okay. Weil Also, das du kommst nicht einfach so einen Termin über. Du kannst nicht einfach anrufen und sagen, bla bla. Ja, du musst machen. Du kannst nicht mit dem Zeug dort hingehen und dann sagen, ja, jetzt registriere jetzt. Das geht nicht. Okay. Du musst das vorher machen und dann kannst du das machen. Beim MFK wird einfach nur die Bremse angeschaut. Meistens, ja. Das ist so geil. Einfach nur die Bremse und nachher ganz wieder. Wenn es tönt, ist schlecht. Wenn es nicht tönt, dann. Also nein, bei mir jetzt, weil die haben nichts anderes zum Anschauen. Ah, beim Komm jetzt Tesla, nicht Alter. raus. Sie nur beim elektrischen Wagen, nur Bremse. Dann müssen sie Ja, wieder gehen. gut. Findest du jetzt krass, oder? Das ist krass, Mann. Okay. Ich Ich rote Tesla Und da. ich muss 4 Jahre lang keine Abgabe zahlen. Ihr Ihr Grusige. Durch ihr Kinder. Also, hey, die Frage eben von der Sandra gekommen. Die nächste Frage ist vom Flo. Shoutout Flo, auch einer von der ersten Supporter. Entscheid die. Immer wenn du aus dem Zug aussteigst, musst du entweder fett furzen oder Debe. dabben. Er dabbt schon. Ich glaube, er dabbt ja. Oh. Also, ich weiß, es ist. Die Frage ist erstmal, Hört man? wie heißt er schon wieder? Flo. Flo. Hey Flo, wie laut ist der Furz? Ja. Das ist Ein fetter, hat er gesagt. Oh, ein fetter Ja, Furz. nein, aber logisch der. Hey, Alter, weißt du, ein fetter Furz? Aber gut, was heisst denn eigentlich direkt nach dem Aussteigen, hat er gesagt, oder? Ja, okay. Aus dem Zug aussteigen musst du entweder fett. Das heisst noch drinnen oder draußen. Welcher Prämisse gehen wir aus? Sag mal, du gehst Raus. gerade über die Türschwelle und dort Aus kommt dem raus. Zug, okay. Aber Bro, der sieht auch maximal behindert Ja, aus. aber auch jedes Mal, weißt du? Und vor allem in welcher Dynamik? Nur so kurz? Wie da wie ein Kind da. So, So. Aber das wäre mega lustig ausgesehen. Aber so richtig oder BAM, Alter. Nein, ich glaube, du musst richtig. Okay, Ja, du musst richtig so- wenn dann richtig, wie ein Nike-Zeichen. Ja, ich glaube, ich wäre Eben wie fett Nike Furz im Fall. Boah, Nein, Bro, nein, eben, Bro. Ja, Bro, sorry. Also ich fahre zum Beispiel in Relation, du fährst viel mehr ÖV als ich. Alter, du müsstest jede Woche Du müsstest neue einfach jede Unterhosen Woche- kaufen. Okay, Ja, immer Löcher drin, Alter. okay, ja, Ja, ich das schwör. stimmt. Fuck. Und vor allem, ja, ich habe die Erfahrung gemacht, dass auch meine albanische Kollegen, alte Kollegen, die haben alle Löcher in der Unterhose gehabt. Ich habe es auch gehabt, auch die Wegen ist halt so Wegen was denn? Bro, Wegen wegen Furzen? Bukake. Alter, da höre ich jetzt das erste Mal, du tust meine Landsmänner gerade böse aber Also meine albanische Kollegen haben Löcher in der Unterhose. So heißt Folge, Alter. Nein, so heisst Volk sicher nicht. Da kann ich nicht zulassen. Da, was für ein Statement, Alter. Da geht nicht. Nein, Mann, das ist haben wir andere Probleme, Mann. Ja, Nein, natürlich nicht. Die meisten sind. Also wir sind einfach fucking broke gewesen, Mann. Ganz einfach, broke. Zum Glück Also jetzt nicht eben, mehr. Wer der jetzt furzt, oder? Aber ab und zu, muss ich ehrlich sagen, mache ich ein paar Löcher rein, um mich an die alte Zeit zu erinnern. Kann ich zum bodenständig sein. Nein, weil safe dabben. Sicher. Nein, ich glaube, ich würde furzen. Fett furzen. Nein. Ja, Bro, jetzt schauen wir mal so. Du bist am Morgen und es stehen hinter dir fünf Leute. Weil ich bin meistens der, ich steige in Wink. Oh, das sag's vielleicht lieber nicht. Ich steige irgendwo ein und ich fahre nur zwei Stationen und dann bin ich in der Stadt St. Gallen. Ja, voll. Also du bist immer der, der als letztes hier kommt und als erstes rausgeht. Genau, So. in dem Sinn. Ich bleibe immer eigentlich stehen, weil ich hocke eh die ganze Zeit. Und nachher, stell dir vor, es stehen noch Leute und die schauen zum Ausgang, du steigst raus und machst den. Jedes Mal. Aber da kann es ein Running Gag werden. Du wirst bekannt. Bro, na, ja, gut, aber ich habe im Negativen. Lieber einmal fett eine fahren lassen. Und das ist nicht negativ dann. Wenn jeder, wo Wenn jeder durch die hört, Bro, Wolke- dass du fett Ja, furzt. aber Gut. du kannst dich dann irgendwie vorbereiten durch Pampers an. Nein, okay, gut, vielleicht bin Also, ich. Furzen, Es ist mega Dabben. schwer. Ich wäre, glaube auch dabben. Nein, ich bin auch bei Dabben, sorry. Ja gut, nein, eigentlich auch furzen, weil fett Oh. furzen heisst laut furzen. Bei mir, wenn ich laut furze, dann schmeckt es null. Dann Gut, hört's dann aber. bin ich. Ja, aber egal. Dann gibt es ein die bisschen hören's. Du Vibration. kannst so ein Mehr bisschen nicht. mit den Füßen machen, aber dann ist fast wieder Dabben. Nochmal so komische Bewegungen, wenn du aussteigst. Ach so. Ja. Oder lässt extra Handy auf laut, wegen, oh, verbindet sich mit den Kopfhörern. Jedes Ja, Mal. genau den. Ja, ich habe mal die Theorie gehabt, dass wenn jeder Mensch auf der Welt in der gleichen Zeit Furzen. in die Richtung würde dabben, dann könnten wir die Erde ein bisschen weg von der Sonne schieben, dann hätten wir keine Klimaerwärmung mehr. Aber Voraussetzung ist, man braucht Arm. Und man muss Rhythmus haben. Und in welche Richtung auch. Eben. Und vor allem eben bei dir wird es wahrscheinlich schwierig, weil du links-rechts Orientierungsschwäche hast. Oha, hab ich da? Links-rechts haben die beide. Beide, Alter. ich auch, sorry, ich Wo wir auch total schade. auf Paris gefahren sind. Ja. Ja, von hinten und vorne, ey, links. Dabei, wir fahren aber rechts. Ja, von meiner Seite Fahr links. rechts. Ich habe es gerade letztens. Wir haben Ja, letztens Du gerade Kind. gemerkt, beim Layout, bei der Schlussabgabe beim Layout von der scheiß Dings, Bild, du es rechts verschieben. Nein, das andere rechts. Ich muss so am Korrigieren gewesen. Ja, kann gut sein. Ja. Auf jeden Fall eine schwere Frage gewesen. Ich wär glaub, dabben mit der Zeit. Ja, safe. Ich wär, glaub, eher mit der Zeit Ich dabben. bleib im Furzen, komm. Weil Dab ist einfach auch ästhetisch irgendwo durch. Wenn man es von hinten Aber wenn du so wie was du machst. Ja, aber wie. Aber kennt ihr das Video, wo Nein, wir haben es krampfhaft so die grusig. Kinder kommen zuerst, sind so schwarze. Ah, der Und wo alle Rote. dabben, dann kommt einfach der, sind da stehen der Weiss. Ja. Zu gut. Zu gut. Wir sind eigentlich bald durch mit den Fragen. Ja, es gibt einfach ein paar Fragen, wo ich nicht, also wo ich auch weiß, es gibt keine Takes dazu. Speziell jetzt ein Thema möchte ich für nächstes Jahr aufbewahren. Ach, komm, hau's. Geschlechteridentifizierung. Da könnten wir mit der neuen Rubrik, die wir vorhin machen, finde ich. Ah, Das ist ein okay. perfektes Thema eigentlich. Also nur, dass ihr Bescheid wisst, wir haben uns ein paar Überlegungen gemacht für nächstes Jahr, wenn wir jetzt gerade bei dem sind. Ich sage jetzt noch nicht was genau, aber wir kommen wahrscheinlich zurück mit einer wahrscheinlich easy gute oder easy spannende Rubrik. Neu. Sie wird Neu. ja, du bist gerade so ein QVC-Verkäufer. Sie wird mega. Sie wird brutal. Es kommt etwas Unfassbares auf euch zu. Easy. Es ist etwas Normales. Es ist auf jeden Fall etwas Neues. Ich glaube, so etwas habe ich noch nie gesehen. Okay. Oder? Oder Und Klasse. von dem Ja, her, kann. ich glaube, da ist auch so eine Rubrik, wo wir uns können ein Schutzschild Schutz. Aufbauen. aufbauen, wo wir können einfach alles sagen, was wir wollen. Das stimmt. So, Ich freue mich schon. ich würde sagen mal zu der letzten Frage. Ja, machen wir mal die letzte Frage. Wieso sind wir das einzige Lebewesen, wo dafür zahlt, auf der Erde zu leben? Und der hat geschrieben, wahrscheinlich Mia. Da steht H.M. Mia. H.M. Wieso sind wir die Einzigen? Spannende Frage. Ja, die tun nicht sicher was sagen da. Spannende Frage. Driton hat da sicher was zu sagen. Wieso soll ich da was Ich sagen? weiß nicht, wo ich die Frage gelesen habe, ich gemeint, dass richtig vom Driton was kommt. Aber egal, ich kann noch was sagen. Wieso wir die einzige Wieso das Leben funktioniert halt? Ja, genau. Also, Weil es Also, einfach kein Wildnis es sagt ja keinem, also die Also Welt es an wird- sich, Welt an sich sagt ja Reden nicht. Wir alle, komm, reden wir. Aber Ey, beantworten wir die Frage einfach alle miteinander. Alle da, die sagen. 3, 1, 2. 2, 1. Also ich finde es Also, einfach, das es ist ist so, absolut dass kein. die Es ist einfach kein heutige Menschen Wildnis. einfach damit machen. Karan. Ich freue mich schon, da werde ich hören. Nein, Einfach, es interessiert mich, wie das tönt. die Welt an sich gibt ja nicht vor. Wahrscheinlich, du hast gar nicht gesagt vorne. Was? Hast du vorne mitgeredet? Doch, ein Nein, bisschen, eben aber nicht. kann ich so lachen. Okay, gut. Sorry, jetzt. Aber eben, die Welt an sich sagt ja nicht, ey, damit du auf der Welt bist, musst du jetzt Abgaben zahlen. Aber so wie mir halt unsere Gesellschaft aufgebaut ist, dass du, wenn du kannst jetzt in den Wald. Also auch nicht, nein, kannst du immer noch nicht, weil es gibt gewisse Privatwälder, du kannst nicht einfach dort leben. Aber es gibt die Möglichkeit, zum einfach zu sagen, ich schotte mich ab, gibt auch Leute, oder? Und die zahlen ja auch nichts zum Leben, oder? Aber in der Gesellschaft, wo wir sind, wo wir aufgebaut sind, dass man Wohnung hat, dass man einfach in dem Hamsterrad ist, dass man schafft, dass man halt Geld verdienen muss, um Sachen, also dass alles einen Wert hat, oder? Und da halt mit Geld in dem Sinn definiert wird, welcher Der Wert hat. Austausch mit Geld passiert. Seit neuestem, also vorher ist ja nicht so gewesen, vorher hast du zwei Kamele mit, keine Ahnung, irgendetwas, mit einer Frau, keine Ahnung. Zwei Frauen. Eine halbe Frau. Das ist ja noch kurz und knapp die Antwort eigentlich. Kurz und bündig. Also ich finde das ganz gut. Es ist ein bisschen negativ belastet gewesen, wie du es jetzt vielleicht gerade gesagt hast. Ist mir da jetzt vorgekommen? Ja, na, also negativ auf die Realität. Ja, Negativ ja. ist nicht, es ist Schwer. gut. Ich meine, in dem Sinn, wir haben da einen Schutz. Weißt du, Ja, was ich meine? Hamsterrad ist immer so ein bisschen Negativ behaftet. negativ behaftet. Von den Aha. Crypto-Bros, was da benutzen. Ja, also Ja, wir mega gut gesagt, wir sind soziale Wesen und wenn man Teil an den sozialen Dings will teilen und wir haben es, wie der Karan gesagt hat, definiert, dass das so eine Regel ist, dass der Austausch kann stattfinden in verschiedenen Dienstleistungen und so weiter, dann zahlt man halt. Ja. Zahlen Und in wenn dem du Sinn, halt nicht willst zahlen, dann bist du kein Teil von der Gesellschaft und das ist mega schlimm eigentlich für den Mensch, weil er ist gemacht, er ist ein soziales Wesen. Der kann nicht allein, auch wenn er zum Beispiel sagt, oh, mich interessiert nicht, was andere denken über mich, das stimmt nicht. Wenn es dich nicht interessiert, dann stimmt mit dir etwas vielleicht nicht. Und man wird immer ein Teil davon sein. Und es ist auch immer wichtig, wie du ankommst, sonst wirst du dich auch nicht gut anlegen oder so, keine Ahnung. Ja, es kommt einfach auch vom Wort Kommunikation, steht ja, also steckt ja schon Kommunion drin. Da ist Gemeinsamkeit. Ohne da sind wir, glaube ich, irgendwie alle Lost. wieder zurückgingen, so wie im Wildnis und deswegen, ich glaube, eben, weil es kein Wildnis mehr ist, gibt es einfach, müssen wir halt dafür zahlen, so in dem Sinn. Und vielleicht, wenn man jetzt die Zeit zurück dreht, hat man vielleicht früher noch wirklich nichts gezahlt. Weil man ein fucking Sklave war. Und dort hättest du gar nichts zu sagen gehabt. Entweder früher, krass, man, früher hat es einfach Sklaven gegeben. Also bis Es gibt spät. immer noch Sklaven. Also ja, es gibt jetzt moderne Sklaven und so, bla bla bla. Aber früher hat es. Also gut, heute immer noch, leider. Ja, es gibt wirklich heute auch immer noch. Ja gut, aber früher haben sie auch den Namen vom Sklaventreiber sogar angenommen. Und es gibt sogar immer noch schwarze Familien in den USA, wo zum Beispiel so Ferguson zum Nachnamen heißen. Und da ist ein ganz klar ein weißer Name. Aha, okay. Dass so man da meinst du. immer so weitergetragen hat. Weißt du, was ich meine? Ja. Ich habe zum Beispiel nicht gerade so in Amerika abgezielt, sondern auch in Europa, in der Römerzeit, da hat man auch Sklaven gehabt. Also Jesus ist, glaube ich, auch mal ein Sklave gewesen. Kurz reingelandet Weiß ich jetzt nicht. in dieser Szene, nachher ist er, glaube ich, wieder rausgekommen. In der, also wieder so Techno, Alter, kommt er dort Ja, hier das ist mit Schlappen geht wieder raus. Oder Gladiator, Mann, auch ein geiler Film. Dort wird auch mal kurz ein Sklave und landet in der Arena. Das ist schon crazy. Ja, Sorry, dass wir da gerade voll abgeschweift sind. Nein, ist ja auch so eigentlich tiefgründige. Ja, voll. Aber ja, Frage. genau. Du musst zahlen, damit du in der Gesellschaft bist, weil vielleicht wird die andere Gesellschaft nicht so gut gesehen und es ist immer, leider ist eben das Leben ein Kampf. Ja, Alter, jetzt übertreibst du. Nein, wenn jetzt man's- übertreibst du maßlos. Ja, wenn man Was für ein jetzt. Kampf, weißt du denn da für ein Narrativ? Ja, ist Ja, schon warte Kampf. schnell, wenn wir jetzt ganz zurückgehen, Mann, ein fucking Leu frisst das schwächste Tier von deinem Rudel. In der Regel. Es geht nicht aufs Gesündeste los. Es geht auf Babys los und auf schwache, kranke Tiere. Und der frisst da auf, der Jedes geht dann Tier nicht so, ja. fragen, hey, wie geht's? Und genau gleich sieht es bei uns Menschen aus. Du bist Teil von der Gesellschaft, du musst dich dort etablieren, du musst dort mitmachen, sonst wirst du aufgefressen vom Gegner. Und der Gegner kann anders Land sein oder andere Nation oder vielleicht doch auch nur ein Leu oder ein Tier. Und ja, darum zahlst du dran. Voila Crisis. Voila Crisis. So Vielleicht. könnte ich vielleicht Folgetitel. Crisis. Voila Crisis oder Nein. Da finde ich so nein, einen nein. guten Punchline, Alter, bitte. Junge, da ist ja. So gut, Alter. Ey. Aber wir können ja mal drüber reden. Vor allem das Geile ist, wir haben Wir haben so den Begriff zerfetzte Unterhose haben wir oft gesagt gehabt. Also da ist so. Also von mir aus kann man sogar sagen, meine Look, kurdische wir Kollegen. machen es so, mir ist look, scheißegal. wir haben ja einen runden Tisch, was Albaner angeht. Wir kennen gut viel Albaner da. Euro und der Ago und der. Jetzt, wir treffen uns. Und schauen jetzt einfach mal alle Unterhosen an. Wir treffen uns, Sind alle wir reden da Unterhosen. mit denen und wir fragen sie einfach, schaut, wer das- Nein, ich finde es schon gut. Kann man- Nein, wir müssen schauen. Wahrscheinlich kommen wir da noch. Er hat jetzt seinen Segen gegeben. Ja, gegeben. Okay, Easy. er hat gegeben. Ey, ich glaube, wir sind durch, Mann, mit der Frage. Ey, danke nochmal echt für die ein oder andere gute und schlechte Frage. Ich finde es eigentlich alle gut gewesen. Was haben wir noch? Was haben wir noch zum Announcen? Ja, die nächste schauen wir. Also die nächste tun wir so verbinden eben auch mit dem Lebenslauf. Da hat noch recht viel gehabt. Werdegang. Mit dem Werdegang, ja. Voll. Kommt noch einmal Klatscher, würde ich hören. Nein, den musst du wegnehmen. Den müssen wir echt Wir wegnehmen. müssen echt mal die Uhren Pads. Personalisieren. Nicht nur das, sondern ich muss mal richtig aufmachen und den Hast du noch Scheiß nicht gemacht? an. Nein, Ah, ich habe okay. keine Zeit gehabt für das. Okay. Mit Heißlim und so. Aber bis dahin haben wir noch genug Zeit, um zu machen. Was gibt's noch? Ich bin jetzt gerade ein bisschen lost. Wenn wir Haben wir gerade das Aberglaube-Thema aufnehmen. Ja. Oder gibt es, Sandra hat ja auch eine Frage gestellt, eben da wegen der Serie. Vielleicht gibt es irgendein Thema, wo noch gerade auf YouTube gesehen oder so und ihr könnt nicht wegklicken. Ihr müsst es einfach anschauen. Gibt es da bei euch? Wie meinst du wegklicken, nicht wegklicken? Ja, wenn es so ein Thema gibt oder eben so ein Doku mal im Fernsehen kommt und es ist über irgendetwas. Ich sage jetzt mal Fußball und du musst es einfach schauen. Wieso musst du es schauen? Aber Ja, wenn es dich einfach mega interessiert. Aha. Ja, bei mir ist klar. Wahl. Bei mir sind es einfach allgemein so Tiere. Weil so Sachen gebe ich nicht von mir selber aus auf YouTube ein, sondern wenn ich es im Fernsehen schaue oder wenn es gerade kommt, dann schaue ich es einfach an. Und mein Vater sagt immer Subhanallah, Subhanallah. Okay, jedes ja, Mal. Ja, gut. Jetzt weiß ich es, jetzt ist mir gerade eingefallen, was bei mir ist. Geschichte. Geschichtssachen. Boah, Bei dem bist du, boah, da, bei dem verreckst du echt. ja, der verreckt Gell? echt. Geschichte, mega. Ja, aber auch so mega so wahrscheinlich falsche Geschichte. Wo, Nein, so Ende Zweiten Weltkrieg, sogar bis zu Römergeschichte, Pompeji, wie es früher war, wie die gestorben sind, leider. Ja, so Zeug einfach. Oder Doku über Japan, wie die, wie dort mal, wow, die ist krass. Also, Auf Arte? Ich weiß Oder nicht. wo hast du das gesehen? Meinst du von Ich der glaub, ist nicht- Architektur? Von der Nein, nein. Städtebau? Nein, ist darum gegangen, wo früher halt Japan auch sind, so mehrere Kaiser, also nicht Kaiser, kein Kaiserreich war, sondern mehrere Könige, wo sie sich nachher vereint hat, hat ja der eine Clan hat ja angefangen fighten und hat andere Clans erobert, zum eben Japan vereinen. Yakuza? Das ist Nein, nicht viel später. Das ist ja cool. nein, das ist später gekommen, das ist eine Mafia. Mega krass, also blutige Kämpfe, also da haben alle Länder gehabt, also da hat auch Deutschland gehabt, also da haben sie auch Ganz ja, kurz. verschiedene Könige gegeneinander gekämpft, bis wenn dann Deutschland vereint worden ist. Weißt du den Unterschied zwischen König und Kaiser? Ich glaube, Kaiser ist so der Überdings. Nochmal so zum König langt man nicht. Fuck, König haben schon 2000 Leute vor mir gehabt, ich bin jetzt Kaiser. Da ist zum Beispiel, wenn du Dänemark hast, früher noch, und dann hast du mehrere Könige, oder, von dem Gebiet, und der Kaiser ist so von ganz Dänemark zum Beispiel. Ich hätte aber fast gesagt, dass es eben gar keine Könige mehr gibt, wenn es einen Kaiser gibt. Ja, ja, aber als Kaiser tönt doch auch so wie noch eine längere Tradition, wie Edel. ein König. Weißt du, was ich meine? Das sage ich so wie Weiß eine nicht. längere. Ich Keine wüsste, Ahnung. weiß ja. Weiß es leider nicht Ich weiß genau. Ja. Ja, bei dem bin ich im Fall überhaupt nicht so. Ich glaube, mein einziges Wissen, das ich habe bezüglich dieser Zeit, kommt von dir, wenn man so miteinander schwätzt über das, weil meistens redest du über das, über Geschichte und. Ja. Also meistens nicht, aber du machst Immer. das Thema gerne auf. Du machst Immer. das Thema sehr gerne auf. Ich mach's ja gerne auf. Vor allem mit dieser Zeit. Aufmachen. Haben Ah, ihr ja. gewusst, dass Pompeji. Ey, in der Zeit, wo der erste Lockdown war, und ich glaube, gerade ist entweder das erste oder zweite Semester, gewesen, keine Ahnung. Hast du Löcher in der Dort habe ich nicht mal Unterhose angehabt. Dort habe ich Arte-Dokus kaputt. Einfach kaputt. Auf YouTube, oder? Auf YouTube. Arte, ja. Einfach kaputt. Dort habe ich wahrscheinlich Bachelor auf Arte geholt, Alter, nach dem, ohne Scheiß. Ja, jeden Tag, echt. Nicht einmal. Eben Arte finde ich echt die Arte. besten Dokus und ich frage mich immer wieder, wie. Weil sie haben ja keine Werbung. Sie haben nie Werbung auf YouTube. Ah, ich kann dir erklären, wieso. Läuft's über CDF? Sie sind beim Funk. Sie sind beim Funk, aber wie rentiert sich da? Maximal. Jeden Tag fünf fucking Dokus. Ja, vor allem, das sind ja Dokus, das sind nicht die, die es, ein paar sind ja schon vorgedrückt worden und YouTube einfach im Nachhinein. Reupload, ja. Reupload. Und die gehören ja zu dem Funk da in Deutschland da. Und Ist ja nicht. Du musst dir vorstellen, 80 Millionen, 82 Millionen Einwohner zahlen die Steuern für Funk. Funk, ja. Oder? Und da kommt genug zusammen, genug Budget zusammen, dass Eins gesagt, Dinge so 12 Euro oder ein bisschen mehr, keine Ahnung, irgend so ein Scheiß. Und dann Also- 12 Euro mal 80 Millionen oder so. Das ist, Das ist extrem. Das ist ja da in der Schweiz immer auch irgendetwas. Ah, ich weiß, mir fällt aber auch der Name nicht ein. Wie heißt er schon wieder in der Schweiz? Aber dort musst du, glaube ich, einmal zahlen. Im Jahr, aber ist immer. Nein, ich hab gemeint, einmal. Nein. Wir haben da immer noch, aber wahrscheinlich Weiß nicht, weniger. wie es heißt. Mehr für Medien BAG. und Radio. Für Medien, Radio und so. Die Abgabe, weil das Problem ist schon, Leute sind mehr über das Internet. Es sind nicht mehr am Fernsehen schauen so richtig, oder? Ja. Außer wenn es um Sport oder so geht. Aber da geht auch wieder, ich habe das Gefühl, irgendwann Sport, alles über Twitch. Alles über, da läuft alles nicht mehr über DAZN irgendwann. oder so. Ja, eben, über so Technologiesachen schaue ich auch extrem viel Sachen. Ne? So seit der Wandel von zum Beispiel Internet an sich, oder? Oh. Und die Entwicklungen extrem spannend, vor allem Deutschland, wie hinten drin die sind, Mega. glasfasertechnisch. Ja. Habt ihr gewusst, dass einer hat einen Test gemacht, in gewissen Ortschaften in Deutschland, da mit dem Pferd. Ja. Das ist krass. Das ist schon krass. Erzähl, erzähl. Man kommt einfach vom Nachrichtensenden, kommst du mit einem Pferd schneller an, dass die Nachricht dort an versendet wird, als wenn du es über Internet schickst. Die Datei. Je nachdem, wie groß die Datei ist, ab einer gewissen Größe, ich bist mit dem Pferd schneller am Ziel als mit dem Internet. Das ist schon krass. Ja, einfach peinlich eigentlich. Ja, ist auch nicht nur das Problem, bei ihnen, es ist auch also Alles. Nein, das ist viel, alles. Also Administration und so bei denen Bezug auch so, wie soll ich sagen, so für Flüchtende, wie sie sich irgendwie anmelden. Da geht die Ewigkeit, bis sie mal Bescheid bekommen, geht die Ewigkeit. Irgendwie das Gefühl ist dort, wenn du dort ankommst, willst du eigentlich nur noch wieder heim oder wieder zurück. Mit einem Pferd. Bist schneller. Ein bisschen schneller geht. Schneller. Nein, das ist auch aber Politik, oder? Irgendein Politiker, wo dort mal so Geil. oben war, oder? Der hat einfach wollen den Funk, also Er den hat wollen Kupfer, Kupfer, pushen. Kupfer, Wegen Tele weil er sein eigenes Business, sein Portemonnaie dort reingehauen Voll. und dann hat er da gut Lobby gemacht und dann hat man da durchgesetzt und jetzt hat man den Scheiß. Ja. Facts. Apropos schöne Tiere, du findest Wal sind die schönsten Tiere. Oder ein Pottwal, Nein, ein Schwertwal. Nein. Schwert, Bro. Weißt du, sag das mir schönste Tier? Bro. Ein Tier. Schönste Tier. Kastriert. Kastriert. Boah, weißt Schönste Tier? Ein Tiger ist hure schön, finde ich, vom Fell her. Ey, findet ihr nicht, dass Tiger eigentlich King of the Jungle Doch, sind? sie sind Wieso ist das undercover. ein fucking Lion? Anstatt. Weißt du, wieso es der Lion ist? Weil der gar nicht im Dschungel lebt. Genau. Ja, eben, da ist es. Aber trotz allem, ich glaube, ein Tiger Nein, zerfetzen. zerfetzt Fetzen ein fucking Lion. Viel Ja, mehr ich glaub- Bisskraft, Zerfetzt. viel mehr Bisskraft, viel schwerer, Ja. viel mehr Muskeln. Das ist nur Appearance. Jetzt muss ich Alter. natürlich da schnell reinkommen. Ein Lion ist nur fake it till you make it. Ja, Ja. okay. Sagt, was ihr wollt. Aber, da könnt ihr auch sagen, was ihr wollt. Aber da ist die Realität und der andere ist nicht real, surreal. Dystopie. Ein Wunschvorstellung, ja. Also, ein Tiger, okay, die größte Katze auf der Welt. Mit einem Sprung springt die einfach 8 Meter. Das ist krass. Alter, wie krass ist das? Aber wenn es über Das schafft- Schwester ist, Das muss schafft wieder nicht einmal, zurück. das schafft nicht einmal ich. Auf jeden Fall. Aber sie sind Einzeltier. Sie sind allein unterwegs. Und was ist ein fucking Löwe? Im Rudel. Rudel. Bro, ein Löwe triffst du nie allein. Ja, Auf und der das ist genau das Straße. Gleiche wie bei den Voll. Orcas. Das ist genau das Gleiche wie bei den Orcas. Nö. Haifisch sind Einzeltier. Haifisch sind Einzeltier. Lost. Orcas sind Gruppe. Und Löwen zahlen Steuern, damit sie dort dürfen leben. Sonst sind sie Opfer von einem Tiger. Also darum sind Löwen in einer Gesellschaft, wo sie zahlen, Da sie sind zivilisierter. mit Pferden unterwegs. Eigentlich kann ich wollen sagen, dass ich finde Pferd mega schön. Ich auch. Ja, Mein sind schon. schönste richtig Tier. Majestät. Majestät. Aber auch sehr grobmotorisch. Also wenn so einer mal runterkriegt, Dann ist aber so. nachher weißt du nicht, wann er es so macht. Er ist einfach nicht gemacht. Nein, ich bin. Kennen da Shaquille O'Neal, Ja, der große Basketballspieler? Wenn der mal runterkriegt, auch grobmotorisch. Hast du das Video gesehen? Wo einen wegschuft in Weihnachtsbaum. Nein. Es gibt so ein Video, Nein. wo sie irgendwas, er war bei Talkshow gewesen, Ja. und der andere ist halt zwei Köpfe, drei Köpfe kleiner, oder? Ein Kollege, oder? Und der Typ hat einfach irgendwie geschafft, Nur Typ kurz. Schupfen, kurz und ist ausgerutscht und voll in Weihnachtsbaum. Alter, wenn der Shaquille kein Gleichgewicht mehr hat, dann passiert, Gehörst dann gut. ist fertig. Tsunamis. Und vor allem, wenn der runtergeht, geht er so wie in Level up. So Es Stufen. ist nicht so auf einmal runtergereist, sondern er ist so groß, dass er so ein paar Stufen gibt, bis er mal durch ist. Weißt du noch, was ich sagen kann? Irgendetwas, Ja, ein paar Fakten über wegen dem Löwe, aber ich weiß nicht, ob da jetzt reinpasst. Easy. Ja. Fakten von Löwen kommen nächstes Jahr, anscheinend. Nein, das ist ja. Also hey, wir wünschen euch ganz, ganz schöne Feiertage. Egal wann ihr feiert, egal wann ihr nicht feiert. Schöne Ostern. Schöne, Hanukkah. Schöne Bayram. Schöne Hanukkah. Ganz schöne Hanukkah. Weihnachten. Weihnachten. Hanukkah, genau. Weihnachten. Mazel Tov. Okay. Und kann man jetzt schon sagen, einen guten Rutsch? Ja, Ja. wir hören das ja nicht mehr. Ja, Ja, einen stimmt, guten ja. Rutsch. Guter Also, Rutsch, ja. Wieso Gesundheit sagt man noch eigentlich so wünscht man. Sachen, Alter? Gute. Wieso sind so Sachen so wie eine Befehlsform? Guter Rutsch, viel Spaß. Mach da, mach da. Wenn man immer so Wenn du einfach- pessimistisch unterwegs muss. Ah, das ist Zivilisation. Wir sind zu real. Ah, Wir wir sind zu real. zahlen, so. wir zahlen Wir leider, zahlen drauf. Dass wir so etwas- Sachen sagen. Wenn wir es aber nicht sagen, müssen wir nicht mehr zahlen. Wow, jetzt sagen wir es nicht mehr. Okay. Also, ihr wisst, wie die Folge wird heißen. Und wir hören uns im nächsten Jahr. Bis dann. Yes. Goodbye. Goodbye.